So, mal hier der Schlammweg, einmal da hinten rum und dahinter in den Busch ist dann der Reitplatz. Ne, warte, hör auf. Mal hier die Weiden. Da hinten ist der Reitplatz. Und da, einmal der Platz vor dem Stall. Da ist die Daphne. Immer der eine Stallteil. Immer Bandi. Und der Stall drin, Sattelkammer und so. Nevado. Und der Putzplatz. So, die Schubkarren halt. Wow. Wasserwasserschlauch. Und da die obere Tür, das Zeugoden. Nochmal die Zickenpferde. Nevadochen. Mausy. Nevadochen. Hallo. Immer Filmnase. Nicht essen. Hm, hübschi. Böse Kamera. Die frisst ich auch. Und das ist Jana, die braune. Ja, guck mal in den Stall von außen. Ja, guck mal in den Stall von außen. Ja, guck mal. одна ist, eine dasselung. Ich bin, wir machen. Wir machen. Vielen Dank.